Hallo und herzlich willkommen. Ich begrüße dich zu meinem neuen Video und heute male ich eine Brücke und Bäume. So, und ich beginne mit dem Himmel und dafür lege ich eine dünne Schicht Weiß auf. Es wird ein ganz blassblauer Himmel. So, das sind die Bäume, die jetzt im Hintergrund liegen, und da kommen jetzt schon mal Blätter.
Und das sind jetzt die Holzbretter. Immer verschiedene Töne, umso lebendiger wird das Gemälde.
Nach hinten werden die Bretter immer schmaler und nach vorne breiter. Dunklere Stellen hinsetzen, Lichter und Schatten. So, und jetzt möchte ich dem Geländer auch noch mal ein bisschen Licht schenken. Ein Hauch und Nummern da, hier und da. Dann ist das kleine Gemälde fertig. Ich hoffe, du konntest was mitnehmen und dir hat das Video gefallen. Lass mir gerne deinen Daumen hoch da, abonniere meinen Kanal und wenn du magst, werde Kanalmitglied und alle Videos, die du da findest, sind werbefrei. Alles Liebe für dich, bis zum nächsten Video, deine Anke.